Hallo, da ist Vatalio und willkommen zur allerersten Episode Endlos Normal im Super Mario Maker 2. Ja, heute startet unsere endlose und somit auch sinnlose Reise, wo ausnahmsweise ist die Prinzessin mal nicht aus dem Schloss entführt wurde und wir gehen einfach so sinnlos in die Endlosigkeit oder endlos in die Sinnlosigkeit, wie ihr auch wollt. Ja, für die, die es nicht kennen, Endlos Normal heisst, wir spielen im Endlos-Modus. Wir bekommen random User-Created Levels und normal ist einfach die Schwierigkeit. Es gibt einfach, normal, schwierig und sehr schwierig und wir nehmen normal und somit heisst dann die ganze Geschichte Endlos Normal. Ja. Okay, dann starten wir doch ein neues Spiel. Pass auf dich auf, Mario! What the fuck? Okay. Wir starten bei Level 1 mit 5 Leben. Okay, was wird unser erstes Level sein? Oh, das kann ich nicht lesen. Irgendetwas aus Spanien. Oh, es ist Pick a Pipe. Sag mir, es ist Pick a Pipe. Ja, es gibt gute Levels im Endlos-Modus, es gibt aber auch schlechte Levels. Und das sieht nach einem nicht so guten Level aus. Ich weiß jetzt nicht, ob wir hier durch wollen. Irgendwo werden wir wahrscheinlich softlocked. Softlocked, für die, die es nicht wissen, das heisst einfach, man kommt irgendwo her. Zum Beispiel dort unten bei den Saws, bei diesen Sägeblättern, wären wir dann einfach gestorben. Ist zwar kein Softlock. Softlock ist effektiv erst dann, wenn wir keine Möglichkeit haben zu sterben und wir nicht das Spiel müssen neu starten. Okay, oh Gott, ist das harzig. Okay, wisst ihr was? Bevor wir weitermachen, mal eine Runde. Fuck. Wir können es noch nicht bauen. Oh, aber One-Ups. Okay. Okay. Ja, wie schon gesagt, ich habe es vorhin versucht zu bauen, das Level. Für die, die es nicht kennen, man kann am Schluss hier das Level bewerten. Toll, buh. Was nicht von beidem ist, würde ich auch ein mässig geben, aber sorry. Das ist Pick a Pipe und Pick a Door. Ich habe recht Glück gehabt, dass ich das Richtige verwütscht habe. Das andere hat wahrscheinlich in den Tod reingeführt, aber ja, trotzdem ein Buh von mir. Level 2 mit 8 Leben. Wendy's Fire Fortress. Okay. Was haben wir hier? Okay, der süße Geschmack von Pilzen. Wer liebt es nicht? Das ist bis jetzt ein cooles Level. Was gäbig war im anderen Level, ist halt, dass wir schon gerade 3 One-Ups haben bekommen. Lit Boy. Wir sind Lit Boy. Der unten hat einen Zehner. Ja, Leute, ist nicht nötig, aber gotta catch 'em all. Und Hanne. Sehr nice. Okay. Du kommst mit. Zehner, gotta catch 'em all. Aber den Checkpoint wollen wir gleich nicht verpassen. Okay. Was haben wir? Okay, nochmal Lit Boy, aber wir sind schon Lit Boy. Ab der Röhre. Okay, da haben wir schon 20. Machen wir das mal ein bisschen safe aus der Distanz. Bam! Okay, damn it. So geht das. Nice. Gotta catch 'em all. Und es hat uns sogar das One-Up gegeben. Nice. Das war ein cooles Level gewesen, Leute. Genau so Levels, wenn wir mehr sehen. Genau so Levels, wenn wir mehr sehen. Da bekommst du ein Herzli. Okay, wir kommen zu Level 3 mit sagenhaften 9 Leben. Irgendein Rätsel aus Japan. Okay. Wir sind Catboy. Okay. Das ist jetzt nicht allzu schlimmes Level. Das sieht irgendwie nach einer Falle aus da. Ja, vielleicht auch nicht. Okay, let's go. Ah. Zum Glück kein Softlock. Okay, ich weiss, was zu tun ist. Nein, ich weiss nicht, was zu tun ist. Okay. Wir da irgendwo rein? What the fuck? Ah, logisch. Okay. Okay. Wir scheinen safe zu sein bis jetzt. Traue ich dieser Tür? Nein. Es ist schon gar keine Tür, es ist eine Röhre. Ah, let's go und One-Up für uns. Nice. Haben wir doch gerne am Anfang ein bisschen Leben aufbauen, dass wir so ein gewisses Bödeli haben. Aber das Level, würde ich sagen, war mässig gewesen. Level 4 mit 10 Leben. Irgendetwas aus Japan. Gegen die Zeit. Speedrun? Nope. Und gegen die Zeit ist auch nicht wirklich wahr. What the fuck, habe ich muss doch hier irgendetwas versteckt haben. Okay, nein, let's go. Okay. Und schon wieder ein One-Up. Aber das Level, würde ich einfach sagen, ist mässig. Level 5 mit 11 Leben. Red is sus. Okay. Also vertrauen wir Rot oder vertrauen wir Rot nicht? Okay, I see, das ist irgendein Among Us Level. Gerne die One-Ups da drunter. Danke. Okay. 50er Leute, gotta catch 'em all. Oh Gott. Blöpp. Oh. Got him. Hat zwar genau nichts gebracht, wo wir erst schon 3 One-Ups haben. Ja. Nehmen wir. So Levels nehmen wir doch. Aber oh, du bist echt mässig. Level 6 mit 14 Leben. Haben wir überhaupt schon mal ein Leben verloren? Ich glaube es nicht. Welt 1, Level 1. Goomba Hills. Okay, der süße Geschmack von Pilzen. Okay. Wir sind Goomba Boy. Okay. Ups, eigentlich kann ich die Shell mitnehmen, aber fuck it. Okay, die lassen wir zuerst ein bisschen kommen, wo die könnten uns, längt auch nicht für One-Ups. Nope. Der Shit war kalkuliert gewesen. Okay. Lit Boy im Goomba-Kostüm. Okay. Oben durch? Nope. Durch die Röhre, in die Röhre. Oh, wir haben ja Boom Boom. Ja, du machst uns jetzt nichts. Tja, du erkennst uns halt nicht. Oh Gott, okay. Das ist nicht gut gewesen. Jetzt erkennt er uns. Aber, Boom Boom. Hast du schon da oben? Und tschüss. Erledigt sich der Job doch schon ganz von alleine. Und nochmal so One-Up. Nice, nice. So weit, so gut. Aber auch du bist einfach ein mässiges Level gewesen. Umkurve zu Level 7 mit 15 Leben. Gizmos and Jumping. Gizmos, Gizmos, ich weiß nicht. Oh, okay. Well, nope. Okay. Nice. Der Bro hat sich irgendwie gerade selber liquidiert. Okay. Wir sind Lit Boy. What the fuck? Okay, ein paar One-Ups farmen. Checkpoint, nice. Okay, was ist. What the fuck? Ich verstehe den Sinn von diesem Level nicht. Okay. Das ist die Definition Von einem richtigen Trash-Level. Ja, vielleicht nicht unbedingt Trash-Level. Wir lassen mal mässig, aber da frage ich mich halt, warum sollte man so ein Level machen? I don't know, okay. Level 8 mit 18 Leben. Irgendein Rätsel aus Japan. Sammle alle One-Up-Pilze. Drei Stück. Okay. Heißt, man kann hier mit drei One-Ups raus. Und so, wie es aussieht, haben wir da wie drei kleine Challenges. Okay, P-Switch. Können wir da eigentlich? Yep. Das funktioniert. Okay. Und jetzt? Ah. Nein. Okay, lass ich. Wir tun das Ganze hier resetten. Hoffe, das geht. Ja, super, jetzt haben wir keinen P-Switch. Ah, okay. Nope, das geht nicht. Ich schauen, was uns. Wir müssen wahrscheinlich dann neu starten, aber ich würde doch sagen, wir schauen, was uns sonst noch erwartet. Können wir schon ein bisschen profitieren hier. Okay, wir sind Lit Boy. Ist so ein bisschen Donkey Kong Style hier. Okay. Okay, die gelbe Röhre ist voll easy. Rote Röhre. Okay, ich glaube, ich hätte schon so gumpen. Well, in dem Fall Damage boosten. Funktioniert vielleicht. Okay, da muss irgendwo ein Stern versteckt sein, Leute. Da muss irgendwo ein Stern versteckt sein. Okay, aber schauen wir doch jetzt zuerst nochmal die grüne Röhre an. Bin nämlich ein bisschen verwirrt. Es kann sein, dass, wenn wir jetzt schon auf den P-Switch gehen, dass da etwas rauskommt. Ja. Das wäre gar nicht so schwierig gewesen. Jetzt können wir nämlich die Spring hier nehmen. Et voilà. Was das Gäbige ist an diesem Level, eben, wir kommen so oder so mit drei One-Ups raus. Okay, gelbe Röhre. Mit dem Lit Boy. Ist auch nicht so das Ding gewesen. And got it. Okay, jetzt heisst irgendwo einen Stern suchen. Irgendwo muss hier ein Stern sein, sonst habe ich keine Ahnung, wie das soll gehen. Ich glaube, der Stern kommt aus der grünen Röhre. Und für das aus der grünen Röhre etwas kann kommen, müssen wir zuerst mal den On-Off. Ja, well. Okay, das geht sicher. Ja. Nice! Und Stern kommt raus. Ha. Und das dritte One-Up. Einfach können wir jetzt uns hier aus dem Staub machen und das Level mit drei One-Ups. Okay, wir haben jetzt One-Up dort bekommen. Ich habe gar nicht gewusst, dass man das so aus dem normalen Sprung kann rausbekommen kann. Aber seems to work. Und dir geben wir doch ein Herzli. Okay, Level 9 mit fantastischen 20 Leben. Sehr nice. Mountain, Range and Canyon. Okay. Oh, geben wir das. Lit Boy, nice. No. No. No! Dude! Okay, was kommt da raus? Okay, Pilzli. Aber nicht die Art von Pilzen, die wir wollen. Es gibt nämlich auch giftige Pilze, liebe Freunde. Woo. Uff. Okay. Ah! No! Okay, geht's. Okay, das ist nicht so das Ding, wenn ich da die Feuerblume würde bekommen. Dankeschön. Oh! Okay, das ist ein Chaos. It's a chaos. Vor allem irgendeiner von diesen Dudes. Und vielleicht hat es so zwei Schlüssel, ich weiß es nicht. Ich würde sagen, gescheiter killen wir da den Boy auch noch. Oh Gott, ist das mühsam. Gib mir das! Oh. Jawohl, es waren zwei Schlüssel gewesen. Die Frage ist, brauchen wir sie? Yes. Oh, nicht sauber. Ich weiß gar nicht, was ich von diesem Level soll halten. Eigentlich nicht allzu bad. Der Bossfight war recht komisch gewesen, aber come on. Wir sind lieb heute, du bekommst ein Herzli. Level 10 mit 20 Leben. Schon fast ein Meilenstein. Level 10, oder? Welt 8, Level 1. Grand Pont Enflammé. Ich kann nicht so gut Französisch. Das ist vielleicht irgendwie ein grosser Tümpel, der brennt. Ich weiß es doch auch nicht. Stimmt wahrscheinlich vor und hinten nicht. Oh boy, hast du gerade das Ding kaputt gemacht? Geht's noch? Oh, come on. No. No. Okay. Wir sind Nut Boy. Oder der Fly Boy. Wie wollen wir dem sagen? Ich würde sagen, wir sind Fly Boy. Ja. Ist das... Dann ist das ab heute der Flyboy, den wir eigentlich schon verloren haben. Aber lass sein. Jedes Mal, wenn wir eine Nuss bekommen, sind wir Flyboy. Und wir sind wieder Flyboy. Ist da ein bisschen eine Sprache aufbauen in diesem Gameplay. Oh Gott. Und ich habe mir ehrlich gesagt noch nicht, weiss nicht wie viele Gedanken gemacht, bis auf vielleicht das Lit Boy. Das kann man echt Damage boosten. Oder auch so. Puh. Machen wir sie nicht. Level 11 mit 20 Leben. Game Evolution Early Years. Okay, das klingt interessant. 19. 91. Was war 1991 gewesen? Was ist das für ein Game? Ich verstehe das nicht ganz. Ich verstehe das kein Meter. Okay, 19. 93, I guess? Jawohl. Was hat das mit der Game Evolution zu tun? Kann mir das jemand erklären? Okay. Don't mess it up. Nice. Ich verstehe es kein Meter, was das mit Game Evolution soll zu tun haben. 1996. Okay. 1996 sind Precision Levels gekommen, so wie es aussieht. Ah, dort oben hat es einen 30er gehabt, gotta catch 'em all, Leute, aber an den bin ich irgendwie nicht hergekommen. Okay. Wir sind im 2000 und 2000 angekommen. Okay. Sure. Das war voll 2000 gewesen. Und 2009. Shit's getting serious. Okay, damn it. Zehner, gotta catch 'em all. Und mit all I mean gotta catch 'em all. Okay. Hoppala. What the fuck? Okay, schauen, dass wir da nicht geröstet werden. Oh, come on! Oh, der ist so daneben. Der ist so daneben. Der ist richtig böse daneben. Ah. Bekommen wir irgendwo noch immer noch ein Power-Up? Ich glaube schon, oder? Nein, ich glaube, der mit dem Power-Up ist durch. Wie machen wir das denn? Wie machen wir das denn? No. Okay, das ist schwierig ohne One-Up. Ohne Power-Up hier. Damn! Okay, Rekord ist 1 Minute 57. Wo haben wir das Power-Up bekommen? Das wäre sehr hilfreich. Und 2009 ist nicht ganz einfach. Das kann ich nicht dort rein soll kommen. Ich oben durch. Ja, okay. Gotta catch 'em all! Okay. Na! Zu greedy gsi! Viel zu greedy gsi. Ah. Okay, 2009. Here we go again. Ich frage mich halt echt immer noch, wie ich das Ende soll machen. Ohne fucking Power-Up. Oh Gott. Okay, will nicht geröstet werden. Wie jetzt, Leute. Wie jetzt. Jetzt einfach gegen rechts drücken, oder? Oh Gott, lenkt das. Oh. Okay, dank dem Pause-Buffer. Hat's geklappt. Oh Gott, Leute. Ah. Ah. Okay. Nein, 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 nein. Das tut so weh. Ah. Okay, das Level frisst Leben vom Sträubsten. Ich weiß gar nicht, ist das überhaupt richtig geratet hier? Ist das nicht schon fast einfach wegen dem Schluss schon fast ein Expert, also ein schwieriges Level und gar nicht ein normales Level? Also das spielt ja keine Rolle, wir müssen es so oder so bieten. Oh! Okay. Oh Gott. Ich spiele zu greedy. Okay, links und dann rechts. Links, jetzt rechts drücken. Ah, come on. Oh, Leute, Leute. Ist das schon das Ende vom Run? Ich hoffe es nicht. Ah. Hier sind wir wieder. No! Mm. Ah, das ist das Biest. Das Biest. Richtig Leben verlieren. Ich weiß gar nicht, was haben wir gehabt? 20 Leben? Nein, es ist nicht schon fast mehr gewesen. Jedenfalls muss ich schon viel zu lange an diesem Level hier. Gotta catch 'em all. Das Ding hat mich Jump in Put gefressen. Es ist richtig sad, wie viel Leben das wir da verlieren. Und es macht mich ehrlich gesagt ein bisschen nervös. Und ich glaube, nervös sein hilft nicht wirklich zum Erfolg. Ah. Aber ich habe Hoffnung. Wir bringen das her. Wir bringen das her. Wir haben es einmal geschafft, bis kurz vor Schluss. Wir schaffen es wieder bis kurz vor Schluss. Und das nächste Mal schaffen wir es sogar in Schluss. Okay, einfach schön warten, nicht zu greedy sein. Okay, jetzt zuerst links. Und jetzt rechts. Ah! Okay, und jetzt? I don't know. Sagen wir, vertrauen lieber auf die Pfeile. Und gehen einfach rauf. Er ist so heikel hier, aber das sollte man eigentlich können. Nope. Come on, come on. Vielleicht so? Ja. Oh Gott. Oh Gott, okay. Zehner, gotta catch 'em all. Und over it is. Oh. Jesus Christ. Das ist tough gewesen. Das ist jetzt wirklich tough gewesen. Aber ein cooles Level, würde ich sagen. Bis auf einen Blindfall, wo man einfach voll ins Spike reingeht. Aber sonst ist ein cooles Level gewesen. Okay. Ja, dann würde ich sagen, haben wir genug für heute gemacht. Wir fahren in der nächsten Folge in 2 Tagen hier weiter, wo wir jetzt aufhören. Und ich hoffe, man sieht sich dann. Ja, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!